Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Was bisher geschah. Ich, Juan de la Cruz und Armin Armani waren auf der Suche nach einer Pferdefarm. Und wir wurden fündig. Wir haben Frank, den Pferdetrainer, kennengelernt. Ein sehr netter Mann, dem ich einen Hengst für 15 Dollars abgekauft habe. Ich hoffe, wir werden noch viele nette Leute wie Frank kennenlernen. Auf unserem Weg ins Ungewisse. Und weiter geht's mit unserem Abenteuer. Im 1899. Als mir Also der ich Mann hab das Geld gab, war ich so, ne? Ich habe heute mit. Hä, ich habe viel mehr. Ich habe mit 8 Steinen Eisen, was wir gemacht haben, wo ich dabei war, habe ich 35 Pence bekommen. Schlechter Kurs, ne? So, das ist ja besser. Wenn ich dann 70 davon abgebe, bin ich ja Hast du besser dran. 1,60. Ja, aber Eisen und Nitrit ist nicht dasselbe, wissen Sie. Das ist Tante May. Ja, nein, Oh, mit der Onkel, Nitrit- der dicke Onkel isst ganz viele. Hast du gesehen, was Das der geht dir gegessen gar hat? nichts an. Schau mal den Bauch. Ich Ui, hab ui. aber Hunger, lass mich rein. Guck mal. Er isst ganze Steaks. Kümmere dich um deinen eigenen Kram. Hast Hast du gerade rohes Ah, Fleisch gegessen? Ja. Das war Braten. Steak, Speck. Da hast du ganz viel davon, ne? Was macht denn jetzt Armani? Armani hat vorhin. Oh, warten Sie kurz. Oh, Ich glaube, die Ich Wein muss hat da- mir nicht gut getan. Ja, ich muss Gehen da auch wir kurz arbeiten, zur Seite. bitte. Ich muss kurz zur Seite. Sei ein Mann. Murat, Murat. Sei ein Mann. Okay, gehen Achtung, wir arbeiten. Achtung, zur Seite. Gehen wir auf die Pferde und reiten zu den Minen. Vito! Dicker Mann, kommst du zu mir? Ja. Hast du ein Pferd? Nein, ich sehe ja nichts. Okay, komm. Weißt du, Ich nehm dich mit. Mit dem rechten Auge sehe ich ein Poquito, mit dem heißt linken Auge. Poquito? Un poquito se habla poquito que se habla un poquito. Du sprichst du kein Spanisch, oder wie? Nein, ich bin aus England. Dios mío. Un poquito Ich kann ist kein- ein wenig. Ah, okay. Dann lerne ich ja Spanisch mit dir, weißt du? Sí, Dios mío, das wird ein langer Tag. Können wir die Pferde tauschen? Dios mío, que no gut me gusta ser hablar de Dios, das todas con ese pendejo. Das klingt schön, aber ich verstehe das nicht, okay? Können Sie Englisch? Oder Deutsch vielleicht? Meine Deutsch nicht so gut sprechen. Tut mir leid. Ist Ich okay. jeden Tag besser werden. Ich verstehe das ein bisschen. Ist okay. Und sonst zeichnen Sie. Du, ich zeige, Oh, ich warte zeige kurz. dir Spanisch, ich dir zeigen, du zeige mir Deutsch sprechen. Okay. Hast du Hunger? No, Nein. Oh, hast du gekackt? no, Hast du auf meinem Pferd gekackt? no, Ich habe den Furz gehört. no. Ah, das war Donner selber. Schau mal hinter dir. Sí. Vielleicht hat er gekackt, weil du so schwer bist. So, nur 60 Kilo. 60 Kilo? Sí. Das ist nicht so schwer. Das ist nicht so schwer, ich sage ja, ich bin nicht dick. Wo ist Tante May hin? Sie sind dort hinten, komm, guck mal, Ah, was dort die ist Tante. Ja, Tante May ist dort hinten. Ah, weißt du was? Geh noch Schleifstein holen. machen. Wer ist? Dort Wer ist hinten bei Schleifstein. Schleifstein. 32 ist doch nicht alt. Ja. Okay. Da kannst du deine Axt immer schleifen, dann geht sie nicht kaputt. Axt schleifen, geh mal schauen. Was machen die? Idiotas. Die haben jetzt Stein gekauft. Habt ihr Steine gekauft zum Schleifen? Murat, was machst du mit Bereit. meiner Schwester bei diesem Bus? Hast Ich du, kann nicht anhalten. Was ist das Problem? musst es kontrollieren, musst kontrollieren. Wie? Musst es kontrollieren. Kontrollieren. Okay. Du musst es lernen zu kontrollieren, das Pferd. Das ist die Bremse. Ja, ist auch nicht dein Pferd, weißt du. Dein Esel ist da hinten wohl irgendwo. So, Erzählen Sie mal. Wie alt sind Sie denn? 55. 55? So alt war mein Vater auch. Ich bin der Älteste der De la Cruz-Familie. Okay. Kennen Sie vielleicht meinen Onkel? No, Der heißt Leslie. Noch nie davon gehört. Leslie James. Keine Ahnung, Auch wer so ein, das ist. Ist ein alter, grimmeliger Typ. Das Der war ein gibt viel. Freund von. Ja, Sie erinnern mich an meinen Onkel, wissen Sie. Den Sie am Pipi machen? Ich versuche, wenn du nicht die ganze Zeit mit mir reden würdest. Ich muss auch kurz. Ich sau nicht, okay? Ich gehe hier hin. Ich sau aber nicht. Guck mal, ohne Hände. Ah, du kannst das auch. Guter Junge. So, wäschst du noch die Hände, bevor du auf Donner kommst, okay? Ah, piss die Bande. Nee, du hast den Baum angepisst. Ah, Achtung. Was machst du? Okay. Also folgt ihr mir? Ich schlafe ein bisschen ein, ja. Okay, ist gut. Ui, ui, ui. Das macht Donner Angst. So, hört sie mich? Aber ist es nicht gefährlich im Dunkeln? Nee, ich habe eine Lampe, schau mal. Wir müssen gucken, ob keine Wölfe kommen und Pumas. So, wir galoppieren ganz locker, okay? So, Opa, alles gut bei dir? Ich heiße Juan. Ja, für mich, du bist wie mein Opa jetzt. Ich wurde heute gejagt von einem Bären, als ich Steine sammeln ging. Ich wollte in die Silbermine, zuerst kamen die Wölfe, musste ich rennen und dann kam der Bär. Ich fiel den ganzen Berg und das war auf dem Po. Ich bin gerutscht. War cool. Aber ist okay jetzt. Ich mag das jeden Tag mit Bären kämpfen. Ja. Das letzte Mal ging es in die Hose. Bist du wirklich blind? Ein bisschen. Wie viel siehst du? Mit dem linken Auge ein bisschen, ja. Und mit dem rechten. Ja. Okay. Ah, warte. Ich weiß nicht, Stopp, was das stopp, heißt. Stopp, stopp. Was macht der? Ich habe mich verschluckt. Das ist wahrscheinlich eine Fliege. So, gehen wir wieder. Let's go. Ich glaube, ich behalte die Haare ab jetzt immer kurz. Ja, es sieht nicht schlecht aus. Vielleicht in 120 Jahren wird das eine Mode sein, weißt du? Ja, so mit langer Bart, ne? Wer weiß, eines Tages habe ich ein Kind und der hat vielleicht ein Kind und aus ihm wird vielleicht mal etwas. Irgendwann vielleicht. Und so, liebe Kinder, hat die Reise begonnen in den La Cruz. Wie es weitergeht, seht ihr beim nächsten Mal. Was hast du gesagt? Tut mir leid, ich habe zu laut gedacht. Hast du ein Buch dabei? Ja, ich fütter. So, und jetzt. Tak, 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 tak. Bravo, Donna. Das hat er gelernt, weißt du? Ich habe heute einen gesehen, der hat so. Ich habe den Warte, hier, gesehen. hier ist gut, hier ist gut, hier ist gut. Nein, nein, nein. Oh, da liegen Tote, da liegen Tote. Da rechts liegen Tote, Achtung. Gefährlich, gefährlich, gefährlich. Da liegen Tote, da liegen Tote, Achtung. Komm, wir müssen weg. Aber Schnell. ich sehe gar nichts. Schnell weg hier. Schnell weg hier, schnell weg hier.